Andi schon bei Arno war? Der hat seinen Job bestimmt schon wieder. Hat irgendjemand meinen Arztkittel gesehen? Willst du schon wieder ins Krankenhaus fahren? Ins Schwimmbad wollte ich damit bestimmt nicht gehen, Oliver. Dann fahr mich wenigstens an die Uni, sonst sehen wir uns ja gar nicht mehr. Kein Problem. Oh Mann, da ist er doch. Von mir aus können wir. Ja, dann komm. Tschüss. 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 Andi. Hi. Wieder alles klar bei dir? Ja, geht schon wieder. Ich würde dir gerne ein bisschen plaudern, aber ich hab's leider eilig. Da ist irgendwie eine Laus über die Leber gelaufen. Hey, schon okay. Ciao. Ciao. In den Anden ist es noch kälter. Man gewöhnt sich an alles. Wie in den Anden? Ist doch total schwachsinnig. Mir ist egal, wo ich hinziehe. Hauptsache, mein Bruder ist nicht in der Nähe. Und was ist mit uns? Willst du uns gleich mitbestrafen? Bevor ich hier war, konntet ihr doch auch ohne mich leben. Jetzt haben wir uns aber an dich gewöhnt. Das war gar nicht so einfach. Auf die Bemerkung habe ich gerade noch gewartet. Wir würden dich wirklich vermissen. Kannst du nicht einmal in deinem Leben eine vernünftige Entscheidung treffen? Ich bin doch gerade dabei. Nee, Schwachsinn, du ziehst nur rum. Andi, hier will keiner, dass du gehst. Andi, müssen wir erst richtig deutlich werden? Es gibt eben Argumente, gegen die komme ich einfach nicht an. Ich bleib natürlich.